Smash Bros. Ist eine Spielereihe, die nicht unbedingt fürs gute Balancing bekannt ist. In fast jedem Spiel gibt es Charaktere, die offensichtlich stärker sind als viele andere. Welcher Kämpfer ist allerdings der schlechteste aus allen Smash Bros. Spielen? Das ist natürlich eine Frage, die viel mit persönlichen Präferenzen zu tun hat, aber ich versuche hier so objektiv wie möglich vorzugehen. Welcher Charakter hat die meisten Nachteile im Vergleich zur Konkurrenz? Wer hat die meisten Schwächen? Ich habe euch eine Ansammlung an Losern mitgebracht und wir gehen die jetzt durch. Ich wünsche euch viel Spaß beim Zuschauen. Zuallererst müssen wir gucken, in welchem Spiel sich unser Subjekt befindet. Es existieren 6 Smash Bros. Games, wobei wir Wii U und 3DS wohl als ein Spiel zusammenfassen können, da es hier im Grunde dieselben Charaktere gibt. Die beiden Spiele mit dem besten Balancing sind Smash 4 und Smash Ultimate, würde ich mal behaupten. Das liegt vor allem an dem Zeitalter des Internets, weil beide Spiele nach dem Release Patches erhalten haben, die manche Kämpfer genervt und manche gebufft haben, um alles etwas fairer zu machen. Natürlich gibt es auch hier Favoriten wie Minecraft Steve, der irgendwie alles gut kann, aber es ist noch im Rahmen. Ein anderes Spiel, das ich direkt wegstreichen würde, ist Smash Bros. 64. Es gibt hier nur 12 Kämpfer und selbst die absoluten Low-Tiers haben im Competitive Play schon ihre Auftritte gehabt. Diese beiden Spiele sind die ich mir genauer angucken will, da es hier definitiv einiges an schlechten Kämpfern gibt, wo man sich fragt, wie es das überhaupt ins Spiel geschafft hat. Das wohl größte Beispiel hierfür ist Brawl. Neben einem Charakter, der so unfassbar OP ist, dass er auf vielen Turnieren komplett gebannt ist, gibt es auch viele, die einfach nur Shit sind und das aus teilweise seltsamen Gründen. Nehmen wir Bisa Knosp als Beispiel. Bisa Knosp ist ein besonderer Fall, der nicht als einzelner Kämpfer verfügbar ist, sondern nur als Bundle mit Glurak und Shiggy als Pokémon-Trainer. Man konnte während des Kampfes unter diesem Pokémon tauschen und man wollte sicher gehen, dass auf jeden Fall unter diesem Pokémon getauscht wird, weshalb Mechaniken eingeführt wurden, die es nur für den Pokémon-Trainer gab. Zum einen gibt es die Stamina. Jedes Pokémon startet mit 100 Stamina und jede Sekunde, in der ein Pokémon draußen ist oder eine Attacke ausführt, verliert es 0,5 Stamina. Rutscht die Stamina unter 40, werden Angriffe und Rückstoß um 22% genervt. Dieser Nerf steigert sich immer weiter bis zu 30% bei 0 Stamina. 30% ist gestört. Das wird nicht unbedingt besser gemacht durch die zweite Mechanik, die es nur beim Pokémon-Trainer gibt. Je nachdem, um welches Pokémon es sich handelt, gibt es bestimmte Stärken und Schwächen. Glurak ist gegen Pflanze effektiv und gegen Wasser schwach, Bisa Knosp ist gegen Wasser effektiv und gegen Feuer schwach und Shiggy ist gegen Feuer effektiv und gegen Pflanze schwach. Quasi genauso wie in den Pokémon-Spielen. Das sind übrigens die einzigen Pokémon in dem gesamten Spiel, die dieses Feature haben. Alle anderen haben es einfach nicht. Auf dem Papier klingt es fair und wie eine coole Idee. Man bekommt Schwächen, aber diese werden durch bestimmte Stärken wieder ausgeglichen. Nur gibt es da ein bestimmtes Problem. Es gibt keine Pflanzenattacken in dem Spiel, die nicht von Bisa Knosp sind. Und es gibt keine Wasserattacken in dem Spiel, die Schaden machen und nicht von Shiggy sind. Das heißt, die Schwächen von Glurak und Shiggy sind nicht wirklich Schwächen, außer sie treten gegen einen anderen Pokémon-Trainer an. Auf der anderen Seite gibt es aber ein paar Charaktere, die Feuerschaden anrichten können, nämlich ach du Scheiße. Bisa Knosp ist komplett gebankt. Wenn er gegen jemanden wie Snake antritt, dessen halbes Moveset aus Angriffen besteht, die Feuerschaden anrichten, ist komplett ciao. Abgesehen von diesen unfassbaren Einschränkungen ist Bisa Knosp auch in keinem Aspekt wirklich gut. Er ist einer der langsamsten Charaktere in der Luft, er hat quasi gar keine Finishing Moves und seine Recovery ist schrecklich und funktioniert fast nie. Immerhin haben die Entwickler eingesehen, dass diese Entscheidungen ein Fehler waren, denn weder Stamina noch das mit der Effektivität existiert in Smash Ultimate. Eine gute Sache. Mit Super Smash Bros. Melee darf man, finde ich, nicht zu hart ins Gericht gehen. Das Spiel ist immerhin über 20 Jahre alt und ohne Updates oder dergleichen ist es klar, dass sich irgendwann herauskristallisiert, welche Charaktere gut sind und welche nicht. Jetzt, wo das gesagt wurde, so ziemlich das halbe Roster an Kämpfern ist komplett unbrauchbar im Vergleich zur anderen Hälfte, da es hier sehr große Nachteile gibt. Man sieht diese eigentlich nie auf Turnieren oder dergleichen. Schlimmer noch, unter diesen, ich sag mal, Opfern gibt es auch einen drastischen Abfall der Qualität, was uns im Endeffekt zu den 2 schlechtesten Charakteren des gesamten Spiels führt. Kirby und Bowser.
Kirby könnte viele überraschen, da er vom selben Mann erschaffen wurde, der auch Smash Bros. Erschaffen hat, Masahiro Sakurai. Man merkt die Liebe für die rosa Kugel an jeder Phase an den Smash Bros. Games. Kirby ist der einzige, der an der Ultimate Story am Anfang überlebt. Er ist der erste, den man in der Brawl Story neben Mario auswählen kann. Warum ist er also so kacke in diesem Spiel? Eine sehr gravierende Schwäche von Kirby ist der Approach, also die Art und Weise zum Gegner zu kommen, um eine Attacke zu landen. Viele Attacken von Kirby haben miserable Range, vor allem im Vergleich zu anderen Charakteren mit ähnlichen Moves. Dazu kommt noch, dass Kirbys gesamte Physik sehr schwebend ist, sage ich mal. Er kommt nicht auf seine Gegner zugeschossen, sondern gleitet vor sich hin, was es sehr voraussehbar macht. Zu allem Überfluss hat Kirby kein Projektil, was er stattdessen für den Fernkampf nutzen könnte, außer sein Up-Special. Diesen kann man allerdings sehr leicht punishen, wenn man ihn wirklich für den Fernkampf benutzt. Kirbys Schwierigkeit ist es überhaupt an seinen Gegner ranzukommen und irgendwie eine Attacke zu landen. Was die kurze Range seiner Attacken mit sich bringt, ist der Fakt, dass es schwierig mit ihnen ist, Kombos zu landen, und wenn man diese landet, ist es schwierig zu finishen. Kirby hat nicht wirklich irgendeinen guten Finisher an seinem Moveset, also eine Möglichkeit, dem Gegner den Gnadenstoß zu verpassen. Es gibt den Hammer, dieser braucht jedoch eine halbe Ewigkeit, um rauszukommen, und hat einen sehr schwierig zu treffenden Sweet Spot, der den meisten Schaden macht. Im Vergleich zu so ziemlich jedem anderen Kämpfer ist das miserabel. Außer im Vergleich zu einem. Bowser ist mies. Er ist schwer und er ist langsam. Den Deal, den man mit einem schweren Kämpfer eingeht, ist eigentlich immer, dass er langsam ist, aber dafür richtig stark. Das Sonderbare ist aber, dass er nochmal deutlich langsamer ist als alle anderen solcher Kämpfer, wie Donkey Kong zum Beispiel. Allein das sorgt dafür, dass du so ziemlich zum Sandsack wirst, wenn du Bowser spielst. Alle Attacken brauchen viel zu lange, bis sie rauskommen, und fühlen sich sehr laggy an. Natürlich sind diese Attacken stark, aber was bringen sie, wenn du sie nicht treffen kannst? Nicht nur die Attacken, aber auch das gesamte Moveset. Bowser hat zum Beispiel den langsamsten Jump Squat im Game. Das ist die Zeit, die man braucht, bevor man abspringt. Während alle Charaktere in dem Spiel sich zwischen 3 und 6 Frames einreihen, ist Bowser bei 8 Frames. Es gibt nicht mal jemanden, der 7 Frames braucht, aber Bowser braucht 8. Seine Recovery ist auch einer der schwächsten im gesamten Game, was es so ziemlich unmöglich macht, sich vor irgendwas zu retten. Ach, und seine Sprint-Animation ist komisch. Was ist das? Spielst du Bowser in Melee, wirst du quasi einfach hingerichtet, was ihn zum schwächsten Kämpfer in dem Spiel macht. Ist der König der Koopas aber auch der König der schlechtesten Charaktere in der gesamten Smash-History? Ich würde sagen, nein. Ich habe einen Kämpfer aus Brawl nämlich bewusst weggelassen, der diese Krone für mich bekommt. Ganondorf. Brawl Ganondorf hat sehr ähnliche Probleme im Vergleich zu Melee Bowser, wenn es darum geht, ein langsamer Loser zu sein. Das Problem hier ist allerdings, dass er ein langsamer Loser ist, aber seine Attacken dafür nicht mal stark sind. Der gesamte Sinn von schweren Fightern, langsam aber dafür stark zu sein, fällt bei ihm weg, weil er langsam ist, aber nicht stark. Schwach sind die Angriffe auch keineswegs, aber sie haben sehr große Sour Spots bekommen. Das sind Teile der Hitboxen einer Attacke, die weitaus weniger Schaden machen. Super viele Attacken von Ganondorf haben große Sour Spots, und selbst wenn man den Sweet Spot erwischt, ist der Schaden hier nicht mal krass, sondern nur etwas über dem Durchschnitt. Manche Attacken töten nicht mal auf 200%. Was Ganondorf statt dem Schaden aber hat, ist Rückstoß. In einem Spiel, in dem es darum geht, seinen Gegner aus der Stage zu befördern, könnte man meinen, dass es etwas Gutes, aber ist es nicht. Der Rückstoß, den seine Attacken erzeugen, macht es quasi unmöglich, irgendwelche Kombos in den mittleren bis hohen Prozentpunkten zustande zu bringen. Als Ganondorf machst du eine Attacke und das war's. Dann musst du wieder in die Nähe des Gegners kommen, was durch die Trägheit und des Lags super schwer ist. Ganondorf ist, wenn man es genau nimmt, sogar der langsamste Charakter im gesamten Spiel, und das in jeder Disziplin. Außer Pummeluff. Der ist irgendwie noch langsamer. Die horizontale Grab Range ist die kleinste im gesamten Spiel. Viele können sich einfach ducken, um Ganondorfs Angriffe auszuweichen. Ganondorf hat nur losing Matchups außer sich selbst. Er selbst ist sein bestes Matchup mit einem 50-50. Ganondorf ist ganz sicher der miserabelste Kämpfer am gesamten Spiel, und das Schlimmste ist, dass viele dieser Schwächen in spätere Spiele übernommen wurden. Auch in Smash 4 und in Smash Ultimate gilt Ganondorf als so ziemlich der schlechteste Charakter, weshalb ich ihn als den schlechtesten Smash Bros. Charakter aller Zeiten betiteln würde. Herzlichen Glückwunsch, Mann.
Smash Bros. Ist im Kern natürlich immer noch ein Partygame und wenn man das ganze Gelaber um Stats und Frames nicht zu ernst nimmt, kann man natürlich mit jedem Kämpfer aus diesem Video hier trotzdem Spaß haben. Ich persönlich spiele zum Beispiel Zelda sehr gerne in Smash Ultimate, laut Tierlist und diversen Stats einem der schlechtesten Charakter im gesamten Game. Trotzdem finde ich ihre Moves einfach cool und hab Spaß mit ihr und darauf kommt's im Endeffekt auch an. Falls also ein Ganondorf Main hier gerade zuschaut, ich will euch gar nichts madig reden, macht bitte so weiter und besiegt eure Gegner trotz der ganzen Steine in eurem Weg. Ich bin stolz auf euch.